Das ist Emma. Sie hat keine Freunde. Keine Sorge, sie kompensiert das sehr gesund. Mit Tieren. Stimmt nicht mal, ich habe einfach keine Energie, okay? Das sagen sie alle. Jeden Morgen wird sie mit der bedingungslosen Liebe ihres Hundes erwartet oder eher mit emotionalem Druck in Fellform. Nach einem ausgewogenen Frühstück kann es auch schon losgehen. Bei anderen wird es Mental Health Walk genannt. Bei Emma benötigte es wohl einen ganzen Marathon. Alter, das ist einfach frech. Quality Time mit ihrer einzigen Gesprächspartnerin. Die unterbricht mich wenigstens nicht. Opfer. Zu Hause angekommen, nimmt sie einen weiten Weg auf sich, um zu ihren Geldstaubsaugern zu gelangen. Man könnte meinen, diese Equiden würden sich über ihre Ankunft freuen. Aber nein, die Euphorie ist lediglich dem Futter geschuldet. Zusammenfassend: Keine Freunde. Und dazu nutzt ihr soziales Umfeld, das aus 12 Beinen und null Stimmen besteht, sie aus. Das muss man erst mal schaffen. Mit Strom einsperren, damit die sich nicht auch noch verpissen. Bravo. Einfach das Maul. Die Viecher flüchten vor Emma, also heißt es ran an die Arbeit. Emma mit ihrem Artgenossen Scheiße. Und dafür zahlst du Tausende von Euros? Das sind Franken. Wollt ihr immer noch alle Emmas glamouröses Influencer-Leben?